An Weihnachten hat unser jüngster Sohn Micha hat ein Weihnachtsgeschenk erhalten, und zwar ein Lego-Bauset. Hier habe ich ein Foto mitgebracht, er strahlt über beide Backen, als er dieses Roboterflugzeug erhalten hat. Und Micha hat gleich die Packung aufgerissen, da sind die 100 Lego-Teile sind rausgesprungen, und dann hat er das Bild angeschaut und hat angefangen, den Lego-Roboter zusammenzubauen. Und nach etwa einer Stunde sagte: Papi, es geht nicht. Das Problem war, er hat die Anleitung nicht gesehen. Er versuchte diese 100 Lego-Teile ohne die Bauanleitung zusammenzusetzen. Da haben wir uns an diesem Weihnachtsabend hingesetzt und haben gesagt: Komm, ich zeige dir, wie es geht. Und da haben wir Seite für Seite jedes Lego-Teil aufs andere zusammengesetzt. Und nach einer längeren Zeit war er dann ganz glücklich. Er hatte seinen Lego-Roboter zusammengesetzt. Jetzt hat's funktioniert, Papi, jetzt hat's funktioniert. Auch wenn unser Leben relativ rund läuft, spüren wir immer wieder auch diese Frage: Wie funktioniert das Leben? Und wir spüren, dass wir eigentlich froh wären, so um eine Anleitung fürs Leben, damit das Leben funktioniert, damit es gelingt. Ich denke so an 3 Begegnungen, die ich in den letzten Monaten hatte. Eine 28-jährige Frau an einem Ort, wo ich unterrichte, die hat zu mir gesagt: Weißt du, eigentlich habe ich ein glückliches Leben, aber immer wenn ich ins Bett gehe in der Nacht, da kommen Ängste. Und die Angst, was ist, wenn ich heute sterbe? Mit 28 Jahren. Eine ständige Angst, was ist, wenn ich sterbe? Vor einigen Wochen waren Sissi, meine Frau und ich, wir waren in einem Restaurant und haben eine Frau beobachtet, etwa um die 40. Und die war so unruhig. Sie hat einen Platz an der Sonne gesucht im Restaurant, hat sich mitten auf die Terrasse gesetzt, dann laut telefoniert. Die Freundin soll doch auch noch kommen, es ist so schön da oben. Dann hat sie die Restaurantbesitzerin gefragt: Wo gibt es noch Orte in Zürich, wo die Sonne noch länger scheint, wo sie hingehen kann? Und dürfe sie gleich noch einen Platz reservieren heute Abend im Restaurant? Vielleicht kommt sie dann, vielleicht auch nicht. Und dann wurde sie gefragt: Ja, drinnen oder draußen? Ja, wo ist es schöner? Wo ist es besser? Und man spürte in dieser Person eine Person, die das Leben auskosten möchte, die jeden Moment genießen will, aber es brachte so eine Unruhe, einen Stress in ihr Leben. Sie tat mir so leid. Und dann dieser ungefähr 60-jährige Mann, der sagt: Hey, ich habe eine Ehe, wo ich schöne Momente erlebt habe, aber gleichzeitig merke ich, es ist die schwierigste Beziehung meines Lebens. Und ich weiß nicht, ob ich noch dranbleiben soll an dieser Beziehung oder ob es besser ist, wenn ich alleine weiterziehe. Diese Fragen im Leben, auch wenn es uns äußerlich sehr, sehr gut gehen mag, wie funktioniert das Leben? Wie gelingt das Leben? Und wir sind am Abschluss unserer Serie über Jesus ist. Wir haben viel gehört, wie Jesus damals wirkte, als er hier auf Erden war. Er hat Wunder getan, er hat Menschen versorgt. Er war ein Vorbild für Menschen. Er ist der beste Freund. Und heute wollen wir anschauen, dass Jesus schon immer war und immer sein wird an unserer Seite, weil er ist das Leben. Wenn du ihn hast, dann weißt du, wie das Leben gelingt. Denn von ihm kommt das Leben. Wir wollen lesen in Johannes 1, die Verse 1 bis 18. Und da sagt die Bibel: Am Anfang war das Wort. Das Wort war bei Gott und das Wort war Gott. Er war am Anfang bei Gott. Durch ihn wurde alles geschaffen, was ist. Es gibt nichts, was er, das Wort, nicht geschaffen hat. Das Leben selbst war in ihm und dieses Leben schenkt allen Menschen Licht. Das Licht scheint in der Dunkelheit und die Dunkelheit konnte es nicht auslöschen. Und dann im Vers 10: Doch obwohl die Welt durch ihn geschaffen wurde, erkannte die Welt ihn nicht, als er kam. Er kam in die Welt, die ihm gehört, und sein eigenes Volk nahm ihn nicht auf.
All denen aber, die ihn aufnahmen und an seinen Namen glaubten, gab er das Recht, Gottes Kinder zu werden. Sie wurden dies weder durch ihre Abstammung, noch durch menschliches Bemühen oder Absicht, sondern dieses neue Leben kommt von Gott. Und dann heißt es, er, der das Wort ist, wurde Mensch und lebte unter uns. Er war voll Gnade und Wahrheit. Und wir wurden Zeugen seiner Herrlichkeit. Der Herrlichkeit, die der Vater ihm, seinem einzigen Sohn, gegeben hat. Und Vers 18, niemand hat Gott je gesehen, doch sein einziger Sohn, der selbst Gott ist dem Herzen des Vaters ganz nahe. Er hat uns von ihm erzählt. Wenn man damals in der Zeit von Jesus in der griechischsprachigen Welt, wenn man davon sprach, dass es einen Bauplan gibt fürs Leben, eine Anleitung, wie das Leben funktioniert, dann sprach man von Logos, ein griechisches Wort. Und dieses Wort bedeutet, Logos bedeutet, da ist alle Kraft des Lebens, alle Schönheit des Lebens, alle Intelligenz des Lebens, versucht man in diesem Wort zu nennen, das Logos. Logos bedeutete, das ist sozusagen die Vernunft, die das Universum geschaffen hat. Die Vernunft, die das Universum erhält und belebt und schön macht und ordnet. Dem sagte man zur Zeit von Jesus in der griechischsprachigen Welt Logos. Und jetzt sagt Johannes in seinem Evangelium ganz am Anfang, im Anfang war das Logos. Das Wort übersetzen wir auf Deutsch. Und Johannes sagt am Anfang eigentlich 4 Dinge über dieses Wort. Erstens sagt er, es ist er. Es ist ein Er. Dieses Wort ist eine Person. Diese Person war bei Gott. Das heißt, am Anfang waren da 2 Personen. Der Logos, wer auch immer das ist, und Gott. Es waren 2 Personen, die hatten Gemeinschaft miteinander. Es heißt, dieses Wort war Gott. Oder man könnte sagen, diese Person war göttlich. Sie war wie Gott. Aber es war nicht irgendein Engel oder ein göttliches Wesen, sondern es heißt dann auch, es gibt nichts, was er, das Wort, nicht geschaffen hat. Alles, was entstanden ist in dieser Welt, im Universum, wurde durch diese Person geschaffen. Das heißt, diese Person, die gab es schon immer. Die ist schon ewig und ist mit dem Vater zusammen. Und wir lesen in Vers 17 und 18, diese Person, dieser Logos ist Jesus Christus. Diese Anleitung fürs Leben, diese Person, die das Leben ist und dem Leben Sinn gibt, das ist Jesus Christus. Es heißt, Gottes Gnade und Wahrheit aber kamen durch Jesus Christus. Niemand hat Gott je gesehen, doch sein einziger Sohn, der selbst Gott ist dem Herzen des Vaters ganz nahe. Er hat uns von ihm erzählt. Eine Frage. Wenn du am Sonntagnachmittag auf der Couch liegst, welche Personen dürfen kommen und einfach neben dich hinliegen und ihren Kopf an deine Brust legen? Sind das 100 Menschen? Wahrscheinlich nicht. Wahrscheinlich höchstens eine Handvoll. Irgendwann, wenn die Kinder größer werden, sagst du vielleicht, ja, jetzt haben sie eine andere Person, wo sie den Kopf hinlegen dürfen. Und deine Eltern dürfen das vielleicht irgendwann auch nicht mehr, weil es zu nahe ist. Körperlich zu nahe, emotional vielleicht zu nahe. Es gibt nur wenige Menschen, wo du diese Nähe erlaubst. Und die Bibel sagt im Urtext, Jesus hatte seinen Kopf gelegt an die Brust des Vaters. Er war ihm so nahe an seinem Herzen, körperlich, emotional, von seinem ganzen Wesen her. Jesus ist dem Vater nahe. Zweite Frage. Hast du eine Beziehung, wo du diese Momente erlebt hast, wo du sagst, hey, ich weiß genau, was der andere jetzt denkt. Und der andere weiß genau, was ich denke jetzt in diesem Moment. Wir kennen uns so gut und wir fühlen uns geliebt. Wir fühlen uns angenommen. Kennst du solche Momente? Und wenn du nur einen Moment erlebt hast, wo du etwas von dieser tiefen Nähe, dieser tiefen Liebe erlebt hast, dann hast du nur einen Hauch von dem gespürt, was Jesus und der Vater seit Ewigkeiten haben an einer tiefen, tiefen Beziehung. So war Jesus seit Ewigkeiten mit dem Vater ganz, ganz nahe. 100%
transparent, 100% geliebt. Das ist das Erste, was wir lernen über Jesus Christus. Er hat diese tiefe Nähe zum Vater. Und das Zweite, was wir lernen in diesem Text, das heißt in Vers 3, durch ihn wurde alles geschaffen. Jesus hat alles geschaffen, zusammen mit dem Vater. Weißt du, was geschah? Jesus und der Vater hatten so Freude aneinander, hatten so eine wunderbare Beziehung, dass sie gesagt haben, wir wollen diese Freude an dieser Beziehung, die wir haben, wir wollen sie teilen mit anderen. Und darum haben sie diese Welt geschaffen. Darum hat Gott dich und mich geschaffen, dass Jesus und der Vater etwas von dieser Freude, etwas von dieser Beziehung mit dir und mit mir teilen können. All die gerne Musik hören, die kennen das, wenn du Musik hörst und du sagst, wow, das ist so schön. Zuerst genießt du es selbst, aber irgendwann sagst du, wie kann diese Freude noch größer werden? Ja, indem du sie teilst, indem du jemanden nimmst und sagst, los mal, wie das tönt. Und dann, wenn der andere nicht einfach desinteressiert ist und sagt, ich höre überhaupt nicht, was meinst du, sondern wenn der andere sagt, stimmt, das ist so schön, dann wird deine Freude noch größer. Oder wenn du in die Ferien gehst, an einen schönen Ort, du sagst, wow, ich genieße das, dann stehst du dort und du fragst dich nach einigen Momenten, wie kann diese Freude noch größer werden? Ja, dank, indem du es teilst. Indem du ein Foto schickst und sagst, schau mal, wo ich bin. Natürlich, die anderen sollen es sehen, aber deine eigene Freude wird größer. Und der Vater und Jesus Christus haben gesagt, wie kann ich diese Freude, diese nahen Beziehung teilen mit anderen Menschen? Und darum hat Jesus das Universum geschaffen. Darum hat Jesus uns geschaffen, dass Gott seine Freude teilen kann mit dir und mit mir. Jesus betet in Johannes 17, Vers 26. Er sagt zum Vater, ich habe ihnen deinen Namen, dein Wesen, deine Freude, deine Liebe offenbart und werde es auch weiterhin tun, damit die Liebe, mit der du mich geliebt hast, auch in ihnen ist. Jesus betet, dass du und ich, dass wir Teil dieser Beziehung zwischen dem Vater und dem Sohn werden dürfen. Nicht, dass du wirst wie Jesus, Jesus ist einzigartig, aber dass du teilhaben kannst an dieser tiefen, tiefen Beziehung. Das ist Gottes Plan, dass die Welt erfährt, was für eine wunderschöne Beziehung zwischen Gott, dem Vater und dem Sohn ist. Dass du staunen kannst über diese Herrlichkeit Gottes. Jetzt sagst du, ja, ich habe ja Gott noch gar nie gesehen. Und darum sagt Jesus im Vers 18, niemand hat Gott je gesehen, der einzige Sohn hat ihn uns offenbart. Schau, darum kam Jesus in die Welt. Damit du dieses Schöne, dieses Herrliche, dieses Großartige, dieses Wunderbare von Gottes Herrlichkeit, diese Beziehung, die er hat zu Jesus Christus, damit du die erleben kannst. Und das gibt deinem Leben eine Bedeutung. Das gibt deinem Leben Anleitung, wie du leben sollst, wie du leben kannst, wie das Leben gelingt. Jesus möchte für immer bei dir sein, damit du Leben hast, Leben in Fülle. Jetzt gibt es natürlich Menschen, es gab sie schon damals und es gibt sie noch heute, die sagen, hey, so einen Logos, so etwas gibt es nicht. Eine Gesamterklärung fürs Leben gibt es nicht. Ich habe da einen Maßstab mitgebracht aus der Schule, wo meine Frau unterrichtet. Das Gute an einem Maßstab ist, du kannst Dinge messen und du kannst sagen, hey, es gibt eine 10. Das ist das Beste, was es gibt. Und Jesus hat, als er kam auf diese Erde, hat er gesagt, schau, du kannst mich anschauen. Und du weißt, was das Schönste ist. Und du weißt, was das Liebevollste ist. Und du weißt, was das Gerechteste ist. Es gibt Menschen, die sagen, hey, so einen Maßstab gibt es nicht in dieser Welt. Heute kann das etwa so tönen. Ich habe ein Bild mitgebracht. There is probably no God. Now stop worrying, enjoy your life. Wurde in London auf Bussen aufgehängt, solche Plakate. Es gibt wahrscheinlich keinen Gott, darum hör dich auf zu sorgen und genieß das Leben. Das Problem ist, wenn es keinen Gott gibt, weißt du gar nicht, was Genuss ist. Du weißt nicht, was gut ist. Du weißt nicht, was schlecht ist. Du kannst nicht mehr sagen, es ist schlecht zu betrügen, das gibt nur eine 1, weil es gibt keinen Maßstab. Du kannst nicht mehr sagen, diese Ferien sind wunderschön. Ich würde meinen Ferien eine 7 geben. Kannst du nicht mehr. Es gibt keinen Maßstab.
Es gibt nichts, was dir sagt, was ist gut und böse. Ich sag damit nicht, dass Menschen, die nicht an Gott glauben, schlechte Menschen sind oder böse leben. Aber eigentlich weißt du gar nicht mehr, in welche Richtung du leben musst, damit dein Leben gelingt. Der russische Dichter Dostojewski hat gesagt, wenn es Gott nicht gibt, dann ist alles erlaubt. Das tönt im ersten Moment super. Ich kann machen, was ich will. Niemand wird mich zurechtbringen. Niemand wird mich richten. Aber schau, auch anderen ist alles erlaubt, mit dir zu tun. Wenn es keinen Gott gibt. Es gibt nichts mehr Gut und Böses. Und ich möchte dir einfach sagen, wenn du bisher gelebt hast mit dieser Einstellung, wahrscheinlich gibt es keinen Gott. Denk darüber nach. Weil jedes Mal, wenn du etwas Schönes siehst auf dieser Welt und etwas an Freude aufkommt, musst du dir sagen, nein, eigentlich gibt es das gar nicht. Ich möchte mir jetzt nicht zu viel einbilden darauf. Jedes Mal, wenn du Liebe erlebst und du sagst, hey, ist nicht Liebe das, für was ich lebe, musst du dir sagen, nein, das gibt es eigentlich gar nicht. Ich lebe einfach so dahin und sterbe nachher wieder. Möchtest du wirklich so leben? Oder kann nicht Jesus dir Bedeutung und Sinn geben in deinem Leben? Jetzt gibt es noch andere Auffassungen. Es gibt Menschen, die sagen, ja, es gibt so etwas wie einen Gott oder ein Schicksal. Es gibt Gut und Böse. Und du weißt genau, wie du leben sollst. Du sollst nicht betrügen. Du sollst die Umwelt nicht verschmutzen. Ich weiß das alles. Aber hast du die Kraft, auch danach zu leben? Wir wissen, was das Gute ist. Wir wissen, wie wir leben sollten. Aber weißt du, nur ganz, ganz disziplinierte Menschen schaffen das. Und das Problem ist, angenommen, du führst so eine super Beziehung zu deinem Partner. Du bist ehrlich, in jedem Moment deiner Beziehung bist du ehrlich zu deinem Gegenüber. Du bist rücksichtsvoll, du stellst ihre Bedürfnisse vor deine eigenen. Was passiert mit der Zeit, ist, dass du dich nervst ab Menschen, die diese Art von Beziehung nicht leben können. Du nervst dich über Menschen, die das nicht schaffen. Du nervst dich über Menschen, die sagen, ja, ey, wir haben es nicht geschafft. Wir haben uns trennen. Du bist zornig darüber, dass Kinder ohne Eltern aufwachsen, weil es die Eltern nicht schaffen, sich nicht zusammenreißen können und eine Familie führen können, die die Kinder verdienen. Es kommt so viel Verachtung in deinem Leben hoch. Wenn du dich gut fühlst, wenn du es geschafft hast, wenn du erfolgreich bist, wenn du sagst, wenn es die Leute so würden machen wie mir, dann hätten wir Frieden auf dieser Welt. Das ist Gift für unser Leben. Und wenn du es nicht schaffst, angenommen, du lebst Beziehungen, die immer wieder auseinanderbrechen, weil du nicht ehrlich bist, weil du das immer wieder dein eigenes suchst, statt auf den anderen einzugehen, dann klagt dich das an. Es macht dich fertig. Du kannst gegen außen immer ein gutes Bild abgeben, das können wir alle. Aber innerlich klagt es dich an. Und wenn du vielleicht in einer Kirche lebst oder in einem Umfeld, wo man auf diese Dinge Wert legt, dann wirst du es verstecken. Und du lebst eine Lüge gegen außen. Es macht dich kaputt. Du kennst den Maßstab, aber du weißt, dass du es nie schaffst. Und es klagt dich an. Und schau, darum ist Jesus gekommen. Jesus ist gekommen, damit er Wahrheit und Gnade bringt. Das heißt im Vers 14, er kam, er, der das Wort ist, wurde Mensch und lebte unter uns. Er war voll Gnade und Wahrheit. Das ist alles, was du brauchst. Jesus kommt, um dir zu zeigen, schau, so kannst du leben. Ich habe eine Beziehung, die ich dir anbiete, in Ewigkeit mit mir und dem Vater zusammen zu leben. Und du kannst etwas von dem heute schon erleben. Aber wenn du es nicht schaffst, wenn du zu wenig diszipliniert bist, zu sehr auf dein eigenes bedacht, bringt Jesus Gnade in dein Leben. Er nimmt dich an, wie du bist. Er vergibt dir deine Sünden. Viele Menschen sagen, ja, Jesus war ein gutes Vorbild, er war ein guter Mensch, wenn wir alle ein bisschen so wären wie er. Nein, das ist zu wenig. Du kannst dich selbst nicht verändern. Nur wenn Jesus der Sohn Gottes ist, der seit Ewigkeiten beim Vater ist und gekommen ist, um dich zu retten
um dir die Herrlichkeit Gottes zu zeigen, dann, nur dann, kannst du gerettet werden. Nur dann ist Vergebung möglich. Die Jünger haben Jesus so beschrieben. Sie sahen einen Jesus, sie haben noch nie einen Menschen gesehen, der so lebt. Auf der einen Seite war Jesus voller Wahrheit. Er sagt zu Menschen, die ihm nachfolgen wollen, zu seinen größten Fans, Markus 10, 21 heißt es, da sah Jesus den Mann voller Liebe an. Ein Mann, der ihm nachfolgen will und sagt dir, eins fehlt dir noch. Geh und verkaufe alles, was du hast und gib das Geld den Armen. Dann wirst du einen Schatz im Himmel haben, dann komm und folge mir nach. Jesus hat seine größten Fans konfrontiert mit Wahrheit. Jesus sagte ihm, schau, ich sehe, dass dir etwas im Weg ist. Dein Reichtum wird dir die Augen verschließen dafür, dass ich den größten Reichtum deines Lebens sein kann. Und darum sage ich es dir vatergrad ins Gesicht. Du musst diese Dinge weglegen, sonst siehst du die Herrlichkeit Gottes nicht. Und gleichzeitig, obwohl Jesus Wahrheit war, echt war, ehrlich war, war er voller Gnade. Auch mit Menschen, die in seinem Leben keine Rolle spielen würden. Am Schluss seines Lebens hängt Jesus am Kreuz und ein Verbrecher, vermutlich ein Mörder, ist verzweifelt und fragt ihn, Jesus, kann ich noch an dich glauben in diesem Moment? Kann das noch einen Unterschied machen, wenn ich in den letzten Momenten meines Lebens, wo ich schon am Kreuz hänge, noch an dich glaube? Und Jesus sagt im Lukas 23, ich versichere dir, heute noch wirst du mit mir im Paradies sein. Gnade für Menschen, die es nicht verdienen. Gnade für Menschen, die am Leben verzweifeln. Jesus ist Wahrheit und Gnade. Und darum heißt es im Vers 14, das Wort wurde ein Mensch von Fleisch und Blut und lebte unter uns. Wir sahen seine Herrlichkeit. Ich möchte dich fragen heute Morgen, siehst du diese Herrlichkeit Gottes im Leben von Jesus? Siehst du diese Herrlichkeit? Die Bibel sagt, du musst nicht zur Zeit von Jesus leben, um diese Herrlichkeit zu sehen. Jesus betete, dass die Menschen, die sein Wort weitergeben, dass dadurch in deinem Herzen Glauben entstehen kann. Heute kannst du Jesus sehen. Der Heilige Geist möchte das tun in deinem Leben. Dass die Augen aufgehen, du siehst diese Gnade, diese Wahrheit, diese Herrlichkeit und dass du eingeladen bist in diese Beziehung, die nie aufhören wird. Diese Beziehung der Liebe und der Freude. Stell dir vor, du kannst mit deinem Leben etwas von der Herrlichkeit Gottes reflektieren. Und ich möchte dir so zum Schluss 4 Fragen mitgeben, wie du Gottes Herrlichkeit in deinem Leben reflektieren kannst. Wie etwas von dieser tiefen Beziehung zwischen dem Vater und Jesus in deinem Leben sein kann und dein Leben prägen kann, deinen Alltag prägen kann. Gibt es eine Beziehung, wo ich eine Extrameile gehen könnte? Wo ich nicht sage, ja, wenn du denn einmal zugibst, dass du auch ein bisschen Unrecht gehabt hast, dann gebe ich auch zu, dass ich ein bisschen Unrecht gehabt habe. Sondern wo du sagst, hey, ich lebe aus dieser Beziehung zum Vater und zu Jesus. Ich bin so total geliebt. Wieso gebe ich nicht einfach umsonst diese Liebe weiter? In kleinen Dingen. Etwas, was ich am wenigsten gerne tue zu Hause, ist das Sieb, das Abflusssieb zu leeren mit all dem Zeug, das sich da ansammelt. Oder die Haare im Badzimmer, im Siphon. Das ist, finde ich, so grusig. Aber das sind so die kleinen Dinge, wo du sagen kannst, hey, wieso warte ich, bis es jemand anders tut? Vielleicht hast du draußen ein Gespräch im Foyer und du sagst, hey, eigentlich müsste ich gerade los. Wieso nicht dir die Zeit nehmen und sagen, hey, wieso kann ich nicht diese 10 Minuten, diese 15 Minuten jemandem aktiv zuhören, jemanden versuchen zu verstehen in seiner Situation? Der Erste zu sein, der vergibt, eine Extrameile zu gehen, weil du so geliebt bist vom Vater und von Jesus. Gibt es im Beruf eine Aufgabe, die ich mit Exzellenz erledigen kann? Nicht, weil du musst, nicht, weil du Geld dafür bekommst, sondern weil du weißt, ich habe einen Vater, der mich versorgt. Und ich habe einen Vater, der zusammen mit Jesus Christus diese Welt so wunderschön geschaffen hat, so viel Qualität, so kreativ war,
dass doch etwas von Gottes Qualität, etwas von Gottes Exzellenz und Kreativität einfließen kannst in das, was du tust, in deinem Alltag. Dritte Frage, muss ich mein Denken über Sex ändern? Wir leben in einer Welt, die uns sagt, hey, nimm dir, was du brauchst. Befriedige deine Lust. Schau für deine eigenen Bedürfnisse. Aber jetzt hast du gehört von einer Beziehung, die so tief ist, wo man sich gegenseitig so gut kennt und sich trotzdem liebt, wo man die Bedürfnisse des anderen kennt und stillen kann, kann es nicht bedeuten, dass Gott dein Denken verändern will, dass du nicht für dich selbst schaust, wenn es um Sex geht, sondern dass du sagst, hey, habe ich nicht auch die Fähigkeit, den Menschen an meiner Seite so gut kennenzulernen, dass ich seine Bedürfnisse stillen kann und nicht nur meine? Und gibt es Zeiten, wo du so unruhig bist, weil du das Leben um jeden Preis auskosten willst? Weißt du, viel von dem Stress in unserer Gesellschaft haben wir, weil wir vergessen haben, dass wir eine Ewigkeit mit Jesus zusammen sind. Ich sage dir die Wahrheit, wenn dieses Leben vorbei ist, dann gehst du, man sagt so bildlich, durch den Vorhang durch in die Ewigkeit. Und du wirst ein Leben haben in dieser Beziehung mit dem Vater und mit Jesus. Du wirst ihn sehen, du wirst ihn spüren, du wirst ihn halten, du wirst ihn umarmen können. Und das ganze Leben wird von dieser Schönheit geprägt sein. Warum machst du dir so einen Stress, das Leben auszukosten? Ich weiß es selbst. Ich habe den Eindruck, dass meine Kinder gerade erst geboren wurden. Es sind schon fast 12 Jahre her. Das Leben geht so schnell. Und du kannst entweder gestresst sein, an Menschen vorbeigehen, an Gottes Berufung vorbeigehen, weil du sagst, ich muss doch so viel. Oder du kannst sagen, Jesus ist immer bei mir. Das Beste kommt erst noch. Und seinen Frieden in dein Leben hineinlassen und auf den Heiligen Geist zu hören. Heiliger Geist, was ist das eine, was heute wichtig ist in meinem Leben? Wenn wir so über die Herrlichkeit Gottes sprechen, dann spüren wir auch, wie weit wir von dieser Herrlichkeit weggekommen sind, die Jesus hat, die der Vater hat. Es heißt im Vers 10, obwohl die Welt durch Jesus geschaffen wurde, erkannte die Welt ihn nicht. Vielleicht bist du hier und du sagst, ich habe vieles von dieser Schönheit und Liebe in dieser Welt wahrgenommen, aber ich habe Jesus nie dafür geehrt. Ich habe Jesus nie dafür gedankt. Ich habe nie mein Leben ihm ganz geweiht. Er, der es verdienen würde. Jesus ist hier und sagt, ich möchte dir die Augen öffnen für meine Herrlichkeit. Vielleicht gehörst du zu den Gläubigen, zum Volk Gottes, zu den Gottesfürchtigen. Du sagst, ich weiß genau, was richtig ist. Ich weiß, wie die Welt ein besserer Ort würde. Ich weiß, wie man sich verhalten soll. Ich weiß, was Gott will. Aber dort, wo es dir gelungen ist, hast du auf andere Menschen hinabgeschaut. Das heißt im Vers 11, er kam in die Welt, die ihm gehört, und sein eigenes Volk nahm ihn nicht an. Vielleicht gehörst du zu seinem Volk, aber du willst diese Gnade nicht annehmen. Entweder weil du dich für etwas Besseres hältst, weil es dir schon gelingt, oder weil du sagst, hey, ich habe es aufgegeben. Ich habe mich selbst aufgegeben. Ich verstecke das, was wirklich in meinem Herzen drin ist. Jesus steht heute Morgen vor uns, sagt uns, ich lebe von Ewigkeit zu Ewigkeit. Möchtest du mit mir zusammen sein? Möchtest du in Ewigkeit diese neue Beziehung zu mir, diese Herrlichkeit leben? Und Jesus gibt dir ein Versprechen heute Morgen, wenn du dir das wünschst. Er sagt, all denen, die ihn aufnahmen und an seinen Namen glaubten, gab er das Recht, Gottes Kinder zu werden. Jesus, wir danken dir,
an diesem Tag, dass du gekommen bist und uns die Herrlichkeit, Schönheit, Kraft, Vergebung, Gnade, Kreativität von Gott gezeigt hast. Herr, wir staunen heute Morgen. Herr, wir beugen unsere Knie gerne vor dem Schöpfer des Universums, dem ewigen Gott. Jesus, ich bitte dich gerade jetzt für die Menschen, die an dir vorbeigelebt haben, dass du ihnen gerade jetzt die Augen öffnest. Menschen, die gesagt haben, Gott ist tot, Gott gibt es wahrscheinlich gar nicht. Obwohl sie spürten, da ist etwas da in meinem Leben, das gefüllt werden soll mit Herrlichkeit. Ich bitte dich, dass du ihnen die Augen öffnest, dass sie Jesus sehen, seine Herrlichkeit, seine Gnade, seine Wahrheit. Dass Menschen heute Morgen so wie die Musik des Himmels hören dürfen und deine Gegenwart, deine starke Gegenwart spüren in ihrem Leben und bekennen, Jesus, du bist der Sohn Gottes. Ich bete dich für Menschen, die wissen, wer du bist und die ihrem Herzen eine solche Härte gegenüber anderen Menschen entwickelt haben, die so hart sind gegenüber Menschen, die es nicht schaffen, hart sind gegenüber Menschen, denen es nicht gelingt, dass sie umkehren dürfen und dieses sanfte Herz von Jesus, diese gnädige Art von Jesus empfangen dürfen für ihr Leben. Ich bitte dich für Menschen, die heute Morgen merken, ich wüsste, was das Leben aus Jesus ist. Ich wüsste, wie leben. Aber ich schaffe es nicht. Ich falle immer wieder zurück. Ich muss so viele Dinge verstecken und begraben in meinem Herzen, weil es so hässlich ist, weil ich nicht möchte, dass jemand das weiß. Ich bitte dich, Jesus, dass du kommst mit deiner Gnade. Menschen, die so beschämt sind über ihr Leben, dass du ihnen deine Würde gibst, dass du ihnen vergibst, dass sie erleben können, dass deine Gnade real ist, dass du gekommen bist, um für sie zu sterben am Kreuz und sie zu versöhnen mit dem Vater im Himmel, dass heute Freude in ihrem Leben ausbrechen kann. Herr Jesus, dien uns jetzt in diesen Momenten. Wir wollen eine Zeit des Gebets gehen heute Morgen. Ich möchte die Leiter bitten, die hier sind aus unserer Gemeinde, dass ihr nach vorne kommt, rechts und links von mir. Und wir möchten heute einfach anbieten, dass du beten kannst. Wenn du spürst in deinem Leben, ich habe Jesus aus den Augen verloren. Ich lebe vor mich hin, obwohl Jesus mit seiner ganzen Herrlichkeit da ist für mich. Lass für dich beten heute Morgen. Wenn du gekommen bist mit einer Not an diesem Tag, du sagst, hey, um mich ist es dunkel, ich weiß nicht mehr wie weiter. Komm, lass für dich beten. Jesus ist hier. Jesus ist hier bei dir und er möchte dir durch das Gebet von Menschen, wie du und ich, er möchte dich segnen und dir begegnen. Du kannst während dem nächsten Lied einfach nach vorne kommen. Auch bereits jetzt nach vorne kommen. Und ich möchte einfach noch die Möglichkeit geben, wenn Menschen da sind, die sagen, hey, ich habe noch nie von Jesus gehört oder ich habe viel von Jesus gehört, aber ich habe diese Entscheidung noch nie getroffen, dass Jesus in mein Leben kommt, ihn zu bekennen als den Sohn Gottes, ihm zu danken für all das, was er geschaffen hat, ihm zu danken für seine Gnade in meinem Leben. Dann kannst du das heute tun, auch wenn du im Livestream zuhörst. Aber ein Gebet formuliert, dass du mit mir beten kannst. Einfache Worte, um Jesus zu sagen, Herr, hier bin ich. Und wir wollen das miteinander beten. Wenn du sagst, ich möchte Jesus einladen, dann bete das Gebet ganz leise in deinem Herzen mitbeten. Und Jesus wird dich hören. Jesus, mir ist klar geworden, dass ich dich als Versorger und Retter abgelehnt habe und getrennt bin von dir.
Vergib mir meine Schuld. Danke, dass du für meine Sünden am Kreuz gestorben bist. Herr Jesus, bitte übernimm die Leitung meines Lebens und verändere mich so, wie du mich haben möchtest. Amen. Amen. Amen.